eine Wand aus Glas. Du läufst über ein Meer aus deinen Tränen und ertränkst deine Sorgen darin. Du hast deine Fassade hochgezogen, eine, durch die niemand kommt. Und jedes Festland, das man dir schenken will, besteht nur außenrum. Du kannst, wenn keiner hinsieht, darauf ausruhen. Und davon machst du auch Gebrauch. Aber du weißt, meistens sieht dich jeder, und deshalb ist es selten. Du kauerst am Boden, siehst den Wellen von dort aus beim Toben zu. Du fühlst den Wind auf deiner Haut, aber beachtest ihn nicht. Du hebst den Blick und stolz tust du so, als wüsstest du nicht, dass diese Wellen dich irgendwann brechen, dass sie dich ertränken, so wie du den Kummer zu ertränken suchtest. Deine Fassade ist aus Glas. Sie ist robust. Sie bändigt die Tränen. Sie stoppt den Sturm. Und wenn dir einfällt, dass der Wind, den du fühlst, nur ein Bruchteil dessen ist, was dich erwartet, kehrst du zurück in deine Höhle aus Glas. Denn du hasst das Meer, aber liebst den Sturm, liebst das Gefühl zu kämpfen, das Gefühl der Bedrohung, die nur du abwenden kannst. Und vergisst, dass du sie nicht abwenden willst. Du vergisst, dass dich jeder sehen kann, und die Masse interessiert sich nicht für deinen Kampf. Irgendwann vergisst sie dich. Niemand sieht dich mehr, aber du nutzt es nicht. Du greifst nicht mehr nach dem Festland, du tanzt auf deinen Wellen, die immer größer werden, ertränkst weiter deinen Kummer, spielst weiter mit dem Wind. Mit schwindender Eleganz, ein nie endender Tanz mit deinem Leiden. Der Sturm vernebelt mir die Sicht, und irgendwann sehe selbst ich dich nicht, und dann, ich weiß, dann wird es soweit sein. Dann werden die Wellen dich brechen. Dann erkennst du die Wucht deines Sturms. Dann fühlst du die Kälte und merkst, deine Wand ist nur aus Glas. Und sobald sie bricht, wenn sie bricht, wenn der Sturm sie zerstört, dann schneidest du dich daran. Und all jene, die dich niemals sehen sollten, all jene, dessen Festland du nur heimlich suchtest, sie werden dich nicht finden, denn du, die du auf den Wellen tanztest, die du mit dem Sturm spieltest, dir traut niemand eine Verletzung zu. Wenn du also in den Scherben deiner Wand liegst, die Tränen trocknen und der Wind abflaut, wenn dein Sturm nur noch in dir tobt, dann sieht dich niemand, nicht einmal ich. Darum bitte ich dich, verlass deinen Käfig, vergiss den Sturm und schrei, schrei so laut du kannst, bitte um Hilfe, verlier deinen Stolz, aber bitte, lass mich deine Tränen trocknen. Um Ihre Shureflap-Katzenklappe in einem Fenster oder Glastür zu installieren, benötigen Sie ebenfalls unseren Montageadapter. Zum Lieferumfang der Katzenklappe gehören die dazu passenden Schrauben sowie die Bedienungsanleitung. Die Katzenklappe wird mit 4 AA-Batterien betrieben. Wir empfehlen den Einsatz qualitativ hochwertiger Batterien. Mit einem neuen, vollständig aufgeladenen Satz Batterien können Sie die Katzenklappe bis zu einem Jahr betreiben. Nach dem Einsetzen der Batterien drücken Sie die Speichertaste einmal, um die Katzenklappe in den Lernmodus zu versetzen. Um Ihrer Katze einen kleinen Anreiz zu geben, empfehlen wir etwas von ihrem Lieblingstrockenfutter in die Nähe der Katzenklappe zu verteilen. So wird Ihre Katze animiert, den Kopf durch den Tunnel zu stecken, genauso als ob sie durch die Katzenklappe nach Hause kommt, sodass der Chip ausgelesen werden kann. Die LED-Anzeige hört auf zu blinken, sobald der Chip Ihrer Katze erkannt und gespeichert wurde. Der Automatikverschluss schließt allerdings erst, wenn die Katze sich wieder von der Katzenklappe entfernt hat. Ab jetzt wird jedes Mal, wenn Ihre Katze den Kopf in den Tunnel steckt, der Chip ausgelesen und die Katzenklappe entriegelt. Die Katzenklappe bleibt entriegelt, bis die Katze im Haus ist oder sich von der Klappe wegbewegt. Sowohl bei Einfach- als auch bei Doppelverglasung empfehlen wir, das Ausschneiden des vorgeschriebenen Loches von einem Glaser durchführen zu lassen. Die ideale Größe für dieses Loch liegt bei 212 mm Durchmesser. Der Montageadapter kann aber bis zu einem Durchmesser von 260 mm eingesetzt werden. Der Karton enthält 2 identische Adapterringe, jeweils einen für innen bzw. für außen. Die Adapterringe werden mit Silikon am Glas angebracht und zusätzlich mit den Schrauben befestigt. Bitte tragen Sie das Silikon, wie hier gezeigt, auf den Adapterring auf.
Der Installation Ihrer Katzenklappe steht nun nichts mehr im Wege. Der erste Schritt besteht darin, den Adapterring auf den Tunnel zu stecken. Wir empfehlen, dass Sie sich bei dieser Installation von jemandem helfen lassen, der während der Montage die Katzenklappe auf der Innenseite festhält. Die Katzenklappe wird nun durch das Loch im Fenster bzw. Tür geschoben. Dabei wird der Adapterring fest auf das Glas gedrückt, sodass das Silikon haften kann. Nehmen Sie nun den zweiten Ring und führen Sie diesen auf der anderen Seite über den Tunnel, um ihn dann mit der silikonbestrichenen Seite am Fenster bzw. Tür zu befestigen. Nun kann der Rahmen angebracht werden. Zur Befestigung benutzen Sie die entsprechenden Schrauben. Für Einfachverglasung die kurzen Schrauben benutzen, bei Doppelverglasung die mittleren Schrauben einsetzen. Sobald die Katzenklappe sicher angebracht wurde, können Sie die beiden Abdeckkappen aufsetzen. Nach der Installation kann Ihre Katze nun Ihr Haus betreten und verlassen, wann sie möchte. Sobald die Katze den Kopf in den Tunnel steckt, wird das Lesegerät den Chip Ihrer Katze erkennen und der automatische Verschluss öffnet sich. Der Verschluss bleibt so lange geöffnet, wie sich Ihre Katze im Tunnel oder innerhalb der Reichweite des Lesegerätes befindet.